gonna do? On the bass, y'all. Do you wanna get out? I think I like tell it. Tell me, what you gonna do? Tutorial. Diesmal der Titel Get Down On It von Kool & The Gang. Ein sehr bekannter Song aus den 80ern. Ja, und natürlich in diesem Tutorial, schon wie bei meinen anderen, möchte ich euch gerne zeigen, wie dieser Song gespielt wird und welche Akkorde dazu benutzt werden. Der Song hat ein Solo-Teil zum Anfang, dann hat es eine Strophe und natürlich ein Refrain, die jeweils dann unterschiedlich gespielt werden. Fangen wir mit dem Solo an. Das Solo fängt an auf dem neunten Bund mit einem E, einem D und einem B. Ja, das sind die drei Noten bzw. die drei Saiten, die gespielt werden. Das Schwierige hierbei ist eigentlich nur dieser kurze Wechsel von D auf B. Ja, dieser muss bloß ganz kurz, einmal schon gleich wieder dann zurück zum D. Da ist es etwas schwieriger, diesen Ton zu treffen. Sonst ist der Rhythmus aber eigentlich relativ einfach und jeder, der den Song kennt, kennt dieses Solo ja sowieso schon und wird eigentlich auch nicht so viele Probleme haben, diesen dann zu spielen. Nach dem kurzen Solo, der gespielt wird, gibt es dann einmal das E-Moll auf dem siebten Bund. Ja. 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 Und da geht dann der Rhythmus. Und dann gehen wir hoch zum C-Dur. Ja, ihr kennt C-Dur. Wir haben die Saiten hier. Wir haben dann oben die Saiten im C-Dur-Akkord, ein ganz normaler C-Dur-Akkord. Ja, und der wird dann halt, wie gesagt, gespielt mit E-Moll. Das ist ein einfach nur hoch und runter, schnell gespielt. Hochgegangen zu C-Dur und wieder runter zu E-Moll. Und nachher, wenn der Übergang zum Refrain kommt, dann wird nochmal und rüber gegangen. So, also nochmal. Und jetzt geht der Refrain dann. Get down on it. Get down on it. Get down on it. Get down on it. Das ist der Refrain, heißt, wir spielen E-Moll, wir gehen von E-Moll auf D-Dur, fünfter Bund, rüber zu C-Dur, dritter Bund und dann wieder zurück zu D. Musik
der Refrain. Bei der Strophe spielen wir auch wieder E-Moll. Aber wir spielen jetzt auf dem 11. Bund das D und das C. Also. Das ist die Strophe von Get Down On It. Ja, und eigentlich war es das auch schon. Wir haben nachher nochmal einen Zwischenteil, wo das Solo gespielt wird, was wir schon zum Anfang gemacht haben. Ja, und das war es dann eigentlich auch schon. Ja, mehr ist an diesem Song nichts zu machen. Eigentlich relativ simpel. Wer Barré-Akkorde spielen kann, hat damit überhaupt gar kein Problem. Und für die anderen ist es natürlich nützlich, Barré-Akkorde generell zu üben, weil sie eigentlich im Gitarrenspielen überall vorkommen. Die muss man sowieso drauf haben. Ja, und ich wünsche euch einfach viel Spaß bei dem Song. Und übt fleißig, euer Jimmy De La Mar. Hey, what? You back? Oh, what you gonna do? On the bass, y'all. Do you wanna get out? I think I like Tell it. Tell me. Oh, what you gonna do? Do you wanna get out? Thank you.
Video gefallen hat, dann würde ich mich freuen, wenn ihr mir weiter folgt, abonniert, wenn ihr mich vielleicht weiterempfehlt an andere Leute, die gerne Gitarre spielen. Ich freue mich schon auf die nächsten Videos, die ich euch schicken kann und senden kann. Und freue mich, dass ihr jetzt hier dieses Video angeschaut habt. Ich wünsche euch alles Gute. Euer Jimmy Delamar.